Nachher habe ich keine Freunde mehr. Ja, ich bin der Laurent. Kennen mich vielleicht, weil mir immer einmal in der Woche etwas angerührt wird. Das ist so ein bisschen mein Job, Sachen angerührt werden. Wir haben eine neue Serie, die heisst Wein doch. Und da muss man Wein trinken, oder in meinem Fall Prosecco, und motzen. Hunde. Hunde machen Scheiße und sind Scheiße. Das Hundefutter stinkt, der Hund stinkt, alles stinkt an diesen Tieren. Schlecken die ab, niemand will das. Schon als Kind rennst du irgendwie am Shooten oder am Frisbee spielen und dann kommt irgend so ein scheiß Hund und kommt dich an, gehst auf die Schnur und es tut alles weh und dann kommt der Hund an und oh, sorry, sorry, er hat nur wollen spielen. Ich kann gar nicht wollen spielen. Ich meine, ich komme ja auch nicht an anderen Menschen auf und sage, ich will nur spielen. Ja. Kaufe ich mir schöne neue Shooty-Schuhe, Copa Mundial, schön Leder, kommt der Hund, frisst die Schuhe. Ganze Zunge weg. Und nachher, nächstes Mal laufen mit dem Hund, kackt er den Scheiß wieder raus. Super Hund, danke für alles. Dann das Nächste, was passiert, stehst du in einem Hundehaufen. Nein, es gibt keinen, der es nicht aufliest. Da lesen immer alle auf. Sie merken es nicht. Also ich merke es immer, wenn ich gehe aufs WC. Merke ich. Also es gibt auch Hunde als Nutztiere, die finde ich super. Blinde Hunde super. Eben das Haustier müsstest du eigentlich daheim haben, aber nein, sie nehmen es raus, sie nehmen es mit, sie nehmen es ins Büro. Und dann immer, oh, Hundeli, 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 ich kann nicht mal normal reden mit denen. Du kannst eigentlich auch sagen, oh, Arschloch, Arschloch, Arschloch. Wir würden es genau gleich nicht verstehen. Die sind ja nicht leislich, sondern die bellen. Sonst macht er das nie. Ja, super. Sonst macht er das nie. Ich bin aber nicht sonst und auch nicht nie. Offensichtlich macht er das, aber sonst nie. Bravo. Es gibt Ausnahmen, aber nicht viele. Die meisten Hunde sind blöd. Ich habe ja auch nicht Angst vor Hunden per se. Also nicht vor denen, die ich wegginken kann, von den Grossen amigs ein bisschen. Oh, das Thema, das ich vergessen habe. Genau, Leute, oder? Dann wollen sie kein Kind, oder? Oder getrauen sich nicht. Und dann, was machen sie? Sie kaufen einen Hund. Super! Viel lieber ein Kind, finde ich herzig, schön. Und ein Hund. Wuff, wuff. Und alle drehen durch. Wie wenn es ein Baby wäre. Das Baby ist ein Hund. Ein Hund ist eigentlich viel mühsamer. Hunde haben zum Beispiel keine Windeln, musst den Boden auffressen. Das ist alles, was ich zu sagen habe.